Oh, Monty! Kommen Sie zu mir auf den Diva. Es scheint, Allegra kommt nicht mehr, was ziemlich unhöflich ist. Aber ich spiele mit Ihnen Bridge. Huh! Wäre es doch bloß so einfach. Cut. 27a, die zweite. Also versuchen wir folgendes. Dein Satz, sag ihn genauso, wie ich ihn sage. Sag den Satz exakt so, wie ich es tue. Okay, klar. Wäre es doch bloß so einfach. Wäre es doch bloß so einfach. Wäre es doch bloß so einfach. Nein, nein, achte auf meinen Mund. Wäre es doch bloß so einfach. Wäre es doch bloß so einfach. Lieber Junge, warum sagst du immer bloß so? Sie haben gesagt, sag es, wie ich es tue. Wäre es doch bloß so einfach. Nein, nein, das bloß ist ein eigenes Wort. Du verbindest das so mit dem so. Du darfst bloß das so nicht so mit dem bloß verbinden. Bloß so einfach. Wäre es bloß so einfach. Fließend. Wäre es doch bloß so einfach. Fließen. Nein, sag nicht fließen, sag den Satz fließend. Verflickst nochmal, ich glaube ich kriege diesen Gaul nicht gesattelt, Larry. Wäre es doch bloß so einfach. Wäre es doch bloß so einfach. Einfach. Wer ist doch bloß so einfach? Wer ist doch bloß so einfach? Es ist... kompliziert. Alles, was Sie erbaut haben, wird zusammenbrechen. Und aus der Asche ihrer Welt werden wir eine bessere erbauen.